Dann gehen wir jetzt noch auf das Statement von Joe Vogel ein, in dem er auf einige Aussagen von Stefan antwortet und ihn ebenfalls vorwirft, dass er an manchen Stellen die Unwahrheit gesagt hat. Kann ich so nicht stehen lassen, insbesondere weil mir Unwahrheiten oder Lüge unterstellt werden, die ich denkbar seltsam finde. Eines sei vorweggeschickt: Es ist etwas passiert in Neuseeland, das mich körperlich beeinträchtigt hat, das viele traumatisiert hat, so dass ein unbeschwerter Umgang nicht möglich ist. Dass es mit dem Feuer wahrscheinlich in Verbindung stehen könnte, ist, finde ich, sehr greifbar. Inwiefern dort Stefan involviert war, ist halt die Frage, die sich vermutlich in der Staffel klären wird. Indirekt sagt Joe Vogel aber, dass Stefan ihn körperlich geschadet hat, und da haben wir natürlich auch keine Infos bis jetzt drüber. Dann bestreitet Joe Vogel, dass er und Joey Kelly eine wirtschaftliche Verflechtung haben.